Entschuldigung, sind Sie eigentlich auch so angenervt von diesen unglaublich lästigen Umfragen? Ja, absolut. Das ist für mich das Hinterletzte. Sie können ja heute nicht mehr aus dem Haus gehen, ohne dass gleich so ein Typ auf Sie zurennt mit so einem Drecksbrett in der Hand. Ja, ja, genau so eins. Ja, und dann sagt er noch so scheißfreundlich: „Es dauert nur einen kleinen Moment.“ Das sind für mich die Allerletzten, zum Kotzen ist das. Und dann fragt Sie eben dieser blöde Typ nur so einen Schwachsinn wie: „Essen Sie gerne Joghurt?“ Ja, freilich, dabei geht das überhaupt niemand was an, dass ich gern einen Joghurt esse. Eben. Und dann will dieser hirnamputierte Scheißer vielleicht sogar noch wissen, welche Sorte. Ja, den von der Firma Schlemmerhuber, aber das sag ich ihm ja grad extra nicht. Weil Sie nämlich einfach nur heim wollen. So ist es. Mit Ihren Joghurtbechern. Vier Stück. Einmal die Woche? Zweimal. Mittwoch und Freitag? Richtig. Verheiratet? Ledig. Heterosexuell? Nein, nein, schwul, stockschwul. Schauen Sie, und genau das wollen diese Typen dann alles von Ihnen wissen. Und da ist ja einer wie der andere. Eine Frechheit ist das. Und Sie sind jedes Mal richtig sauer, weil Sie wieder so blöd waren und sich doch wieder alles aus der Nase haben ziehen lassen. Aber stocksauer bin ich. Weil Sie so blöd sind. Ja, ein Vollidiot bin ich. Ein Riesenarsch. So ist es. Danke. Bitte. Nein, nein. Sowas passiert mir nicht mehr. Hab ich jetzt gesagt, dass ich schwul bin?